Ein dysreguliertes Nervensystem ist extrem teuer. Nicht nur emotional, sondern finanziell. Es kostet dich jeden Tag Geld in verpassten Chancen, in Kunden, denen du nicht antwortest, in Preisen, wo du dich nicht getraust zu verlangen. Und in Momenten, in denen du dich zurückziehst, genau dann, wenn es eigentlich gross werden könnte. Und das Schlimmste ist, du denkst, es ist dein Fehler, du musst disziplinierter sein, konsequenter, härter arbeiten. Aber Druck auf ein dysreguliertes Nervensystem erzeugt keinen Erfolg, es erzeugt einen Shutdown. Also landest du immer wieder in den gleichen Zyklen: Pushen, dann ausbrennen, Rückzug und dann wieder neu anfangen. Und jedes Mal verlierst du Geld dabei. Und darum sage ich, ein dysreguliertes Nervensystem ist teuer, weil es dich klein hält, obwohl du längst viel mehr könntest. Und in meinem E-Book erkläre ich dir, wieso Sichtbarkeit und Verkaufen im Nervensystem anfängt. Und in meinen Sessions lösen wir genau die alten Verknüpfungen, um deine innere Kapazität zu erweitern für innere Sicherheit, Stabilität und Fülle. Dein Erfolg entsteht nicht durch Druck, sondern durch Kapazität in deinem System.